Hey, liebe Leute. Und willkommen zu einem neuen Video. Und heute wird das Spiel gespielt. Und das steht: Mach dich bereit für ein episches Abenteuer. Ausrufezeichen. Also let's go. Oh, das ist eine unsichtbare Wand. Bei der ersten Welt schon eine unsichtbare Wand, ey. Ich kann einfach nicht durchgehen. Ja, easy! Gut! Als ob der einfach ein Page rauskacken tut. Ich hasse Zeitlimit Missionen. Ey. Aber komm, das schaffe ich schon noch. Jetzt mach schnell, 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 schnell! Nein! Ey, Alter, bitte, ich will das schaffen. Beeil dich mal, geh schnell Uhr. Jetzt, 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 bitte. Zeit ist ganz knapp. Ja. Ich hab's nicht geschafft! Ich hab's nicht geschafft! Nein! Ich darf auch in der Luft schweben. Also, ich meine, ist normal, Mann, ja. Voll geil. Oh, jetzt kann ich Granaten werfen. Nice. Und was hat mich getroffen? Ja, okay, ist gut. Ja, normal, Mann. Ja, übertrieb halt. Ja, geh doch weg. Nein! Hey, nein, ey. Ich kann noch eins leben. Ah, was ist das denn gewesen, ey? Ah, mach mal schneller, bitte. Was? Da Dings ist ein Weg. Nein, wieso? Ich hab's auch noch geschafft. Nein, ja, wo? Ja! Also ich muss echt sagen, solche Jump-and-Run-Passagen sind schon recht geil. Aber was ist das? Lol, was ist das? Ich glaub's, ja genau! Ich bin, glaube ich, im Labyrinth und what the fuck? Ja, ist gut. Lass mich in Ruhe. What the fuck? Nein! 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 What the fuck? Wow, das hab ich jetzt erschrocken, Mann. Nein, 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 wieso bin ich so dumm? Wieso bin ich so dumm? Ich leb noch, ich leb noch! Das war doch das Ziel! Nein! Nicht mit mir, du dummer Siech, Block, Ding, Fucker, Sucker. Und jetzt geh weg, komm. Das ist das Ziel, oder? Komm. Ja, endlich habe ich es geschafft. Ich will dort rüber, dort oben rechts. Ja, okay, gehen wir mal dort rüber auf den Stein. Vielleicht kann ich dann von dort rüber gehen. Enttäusch mich nicht, Yuka. Und Leili. Was? Ja, ist klar, ist gut. Geh doch hoch. Hallo. Ja, Mann, ist klar. Wie ist das programmiert, bitte? Was ist das? Geh jetzt mal hoch. Nein, wieso ist das so rutschig, ey, bitte? Nein, geh hoch. Oh, ein Tintenfisch. Ist das ein Hockey-Dude? Ah! Ich habe einen Witz gebracht, den niemand versteht. Lass mich in Ruhe. What the fuck, Mann? Ey? Nächster Versuch und er trifft mich. Ja, ist gut. Das ist schon, Mann. Lass mich doch in Ruhe, lass mich in Ruhe. Es gibt zwei, die mich angreifen. Zwei Tentakel. Und der ist klar, wie soll der ausweichen? Was will der von mir? Bitte lass mich in Ruhe, Mann. Ey, der Angriff ist so stark. Und jetzt was ist das? Nein! Lass mich in Ruhe, lass mich in Ruhe. Na. Jetzt kassiert aber richtig. Jetzt kassiert er. Ja, bitte, Mann. Oh, eine Zeitmission. Wie geil. Und verpiss dich. Ja, die Zeit wird echt knapp, aber komm, das schaffe ich schon noch. Du dich doch dranhängen. Wieso? Yuka, Lady, was machen die? Egal, komm. Wow, nur Sekunde, nur Sekunde. Hast du so geschafft, hast du so geschafft? Ja, hast du geschafft. Nur Sekunde, ich kann noch kommen, Mann. Ja. Bam. Nimm doch den Böller. Nimm den Böller. Es ist das Ziel mit. Hallo, nimm den Böller. Bist du dumm oder so? Nimm den Böller. Hallo. Endlich. Was? Mann, nimm den Böller bitte. Okay, gut. Der Wind regt mich auf. Und.